Was für ein Hit, warum stellst du mich so unter Druck? Achtung Jungs. Baum fällt. Ja. Ich muss dir was gestehen. Duckt euch mal. Was hast du da uns rangeholt, Schönes? Eine Stunde warme Zeit, Digga. Oh, check. Für die Runde. Jawohl, sehr gut. Jo Leute, was geht ab? Willkommen zurück zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Dornherz hier. Ich bin heute auf einem erneuten Bushcraft-Abenteuer oder wir nennen es mal Chillcraft, denn wir haben uns heute an einem regnerischen Tag zusammengefunden, zu viert im Wald zu schlafen. Jetzt momentan sind wir noch 6 Leute, 2 Kumpels sind noch mit zu Besuch, die schlafen hier aber heute nicht. Und wir starten auch einfach direkt rein. So, hier wird schon schön die Sitzgelegenheit geshaped. Tommy, was ist jetzt dein Ziel? Ja, du musst überlegen, wir haben 2 Stühle. Sitzgelegenheiten holen. Meinst du kannst hier durchschwammen? Selbstverständlich. Oh shit. Ein Hit. One Hit. Der ist One-Shot. Tom, bitte. Was für ein Hit, warum stellst du mich so unter Druck? Das ist es. Aber vielleicht, guck mal, das ist nicht komplett, zumindest hier nicht komplett durchgenässt. Wenn wir das ein bisschen ins Feuer legen, wird es schnell trocken, glaube ich. Und ich würde den hier noch mitnehmen, da haben wir noch eine Sitzgelegenheit. Lass das machen, gute Idee. Hier sind die Jungs schon ordentlich am Holz vorbereiten. Sergi, mein Freund, was geht, Alter? Was geht? Guckt jetzt zu, Jungs. So macht das erstmal nicht, so wie ich es jetzt mache. Einmal gezeigt, wie es nicht geht. So geht's nicht, Jungs. Wir versuchen gerade in diesem allseits feuchten Gebiet ein bisschen trockenes Holz zu finden. Wir haben das große Privileg, dass hier schon ein paar niedergesägte Bäume und sowas rumkullern. Wir versuchen gerade ein bisschen Totholz und trockenes Holz zu extrahieren. Genau, das ist erstmal unser Way to go. Ja, alles nach. Höhle. So, und hier hinten, relativ versteckt, ist unser Lager. Hier kann man dann so reinlaufen. Basti, was geht denn, Alter? Ja, werden dann hier wahrscheinlich unsere Feuerstelle hinmachen und sind generell von vielen kleinen, jungen Nadelgehölzen umgeben. Was geht? Ich denke, generell haben wir hier einen sehr coolen Spot gefunden. Und jetzt heißt es loslegen, Holz ranholen. Das wird eine sehr kühle Nacht. Wir haben hier bis jetzt etwa so 6, 7 Grad, wenn es hochkommt, vor allem im Wald und in höheren Lagen. Wir sind so auf 600, 700 Meter etwa. Es ist sowieso immer noch mal etwas schwieriger, seine Nacht mollig warm zu verbringen. Und deswegen ist es umso besser, dass wir uns jetzt erstmal Feuerholz besorgen. Das ist erstmal Prio Nummer 1. Später bauen wir die Zelte auf. Heute wieder normal mit einem Zelt-Setup unterwegs. Ich habe wieder ISO dabei, Schlafsack dabei, alles. Also schön komfortabel und warm. Ich halte euch auf dem Laufenden. Viel Spaß mit dem Video. Ja. So Leute, eigentlich mache ich sowas normalerweise nicht, aber wir haben hier einen komplett toten Baum, das heißt, dieser ist bereit, sein Holz abzukriegen. Wir brauchen heute Feuerholz und davon Unmengen, das heißt, wir haben uns dazu entschieden, mal first time ever übrigens, mit der Axt einen Baum zu natzen. Und der ist jetzt kurz vorm Fallen, es ist aber nun mal jetzt besser, als wenn sich hier unten jetzt jemand hinstellt und direkt mit der Axt reinschlägt, dann hast du meistens das Problem, dass der etwas unkontrolliert fällt. Ihr könnt schon sehen, das ist jetzt hier auch keine professionelle Fällung. Wir hauen jetzt trotzdem auf jeden Fall einen Keil rein und hoffen mal, dass es den Baum zu Fall bringen wird. Einfach da reinkloppen, meinst du? Und in die Kerbe, ja. Ja, noch ein Stück. Er fällt. Fällt, ab da. Achtung Jungs. Baum fällt.
Ja! Ja! Geil, Alter! Alter. Jungs, ey, das war Krass, wirklich... Digga. Die Haters kommen! Alter, die Männer haben Baum gefällt. Die Weiber kommen vom Bären sammeln. Das ist crazy. Was haben wir hier für einen? Der sieht aus wie ein Burgerbun. Ich weiß nicht, ob das ein Steinpilz ist oder eine Marone. Bitte mal in die Kommentare schreiben, was das für ein Pilz war. Der ist mal ruhig, da ist ein Auto. Duckt euch mal. Ja, ja. Vielleicht lassen wir das Ding erstmal liegen und kommen später zurück. Haltet dann davon. Ich hab die Axt weggeschmissen. Du stehst neben einem gefällten Baum. So Freunde, wir haben uns jetzt schon mal daran gemacht, ein bisschen das Feuerholz zu verarbeiten. Wir haben jetzt schon mal alles soweit gespalten und haben auch ein paar trockene Stückchen ergattern können. Das Problem ist, dass halt viele Bereiche auch noch sehr getränkt sind in Wasser. Wir werden jetzt, während die Jungs noch unterwegs sind und ein bisschen Holz besorgen, die Feuergrube vorbereiten. Wir werden ein Grubenfeuer machen. Ich habe hier so eine nette Machete, mit der trage ich jetzt hier erstmal ein bisschen das Moos ab. Jetzt raus mit dir. Ist ja geil. So, da wird der Deckel abgehoben. So, zack. Ricky, Ja. ich muss dir was gestehen. Die Axt ist kaputt gegangen. Ernsthaft? Ja, die ist oben gebrochen. Wir haben aber wirklich einfach nur geschlagen. Ich habe ehrlich gesagt, habe ich das schon vermutet. Scheiße. Und das habt ihr hier angeholt, Alter? Also es tut mir wirklich leid, Ricky, Alter. Die ist oben echt einfach genau Zeig mal abgebrochen. her. Oh, scheiße. Shit, Bro. Ich kauf dir eine neue, Digi. Alles gut. Ist wie es ist. Aber dann... Ich glaube, wir können jetzt draufspringen. Da fehlt nicht viel. Das sieht gut aus. Sehr gut. Noch 1, 2 Mal, dann ist es nicht Stark. Warte. Oh, perfekt. Den können wir auch einfach ins Feuer nachschieben. Den können wir einfach so reinlegen und nachschieben. Statement. Trockenes Holz. Jawohl. Das brauchen wir auch heute. Ja, Jungs. Das sieht natürlich aus, als wäre der Blitz eingeschlagen, ne? Ja, könnte man denken. Einfach der Baum weg. Du kommst ja als Förster und siehst das. Denkst du dann so, was war das? Wir haben jetzt auf jeden Fall schon ein bisschen was an Feuerholz gefunden. Da vorne ist Sergej, der hat einen riesigen Baumstamm, kannst gerne mal drauf filmen. Leider Gottes hat die große Axt den Geist aufgegeben, aber wir versuchen jetzt mit der kleinen Axt noch das Bestmögliche rauszuholen, denn die Temperaturen ziehen mittlerweile schon extrem an. Wie kalt heute Wir müssen da hoch übrigens, Tom. Ne, wo läufst denn du hin? Sag mal, wie kalt es heute Nacht wird. Ja. Heimgelaufen. Ich dachte, wir sind da unten. Heute Nacht wären es knapp um die 0 Grad. Vielleicht so, wenn es gut läuft, 2, 3. Die Jungs, Tommy, Sergej, sind heute auf jeden Fall das allererste Mal Bushcraften, also schon mal Shoutout an euch. Und alles weitere wird es jetzt gleich ergeben. Wir kümmern uns jetzt um die Feuerstelle. Genau. Das sieht schon ganz gut aus eigentlich. Machen wir das Feuer da drauf, oder was? Ja, ja. Okay. So, Sieht auch gut aus. Ja, stark. Ich verdichte jetzt nochmal. Beste Leben. Gut. Sieht gut aus. So Freunde, der altbekannte Bambusstab, auch in der Solo Bushcraft Edition von mir gesehen. Wir werden jetzt ein totes Feuer wiederbeleben. Alles feucht, alles nass. Wir gucken mal, was geht. Wenn ihr euch das Ding zulegt, dann werdet ihr feststellen, wenn ihr durchpusten wollt, dass in diesen Sequenzen immer so kleine Holzhäute sich befinden. Die müsst ihr erst durchschlagen oder durchbohren und dann habt ihr quasi einen kostengünstigen Pustestab. So, wir probieren mal.
Kerzen wie weit, Alter. Junge, hä? Also, ihr seht, man kann eigentlich kurzerhand so ein Feuer wieder mit der richtigen Sauerstoffzufuhr zum Leben erwecken. Und wir versuchen das jetzt auch noch weiter und melden uns, wenn alles wieder brennt. Das ist so schön, Alter. Halten wir das gleich über nächsten. Halbe Stunde, dann ist Sonnenuntergang. Muss, glaube ich, ein bisschen Punkt. Ich leg den schon mal das auf Seite. Das war doch mal so gut. Ja, man muss es halt regelmäßig weiter füttern. Oh, das Feuer drin. Jetzt rennen die Augen, Alter. Das klappt ganz gut mit dem Vortrocknen hier an der Seite. Hey Freunde, nochmal eine kleine Meldung von meiner Seite. Wir sitzen nach wie vor im Camp am Feuer. Bei uns ist gerade die einzige Priorität, noch ein bisschen warm zu werden. Also dieses Feuer konsumiert so viel Zeit und Energie auf jeden Fall. Wir probieren jetzt gerade alles aufrecht zu erhalten und versuchen nicht zu erfrieren. Genau, das heißt also, wir sitzen jetzt am Feuer, braten uns ein paar Würstchen und klingen uns für den Abend ein. Schauen mal, was noch so passiert. So Freunde, der Schlafplatz ist aufgebaut. Wir haben hier den Winterschlafsack ausgepackt, darunter die Isomatte. Und wir sitzen jetzt hier noch ein bisschen am sehr verrauchten Lagerfeuer. Die Jungs sind alle ein bisschen platt, inklusive mir. Und wir verabschieden uns dann jetzt auch langsam für die Nacht. Also ciao, ciao. Ciao sehen. Letzte kleine Meldung vom heutigen Tag. Wir liegen jetzt im Zelt. Es ist mittlerweile kurz nach 10 und ja, wir haben uns dazu entschieden, in die Zelte zu gehen. Wir sind alle recht müde und erschöpft vom Tag. Das Feuer haben wir noch ausgehen lassen und ja, werden jetzt schlafen gehen. Wir wünschen euch eine gute Nacht und sagen bis morgen. Ciao. Einen wunderschönen guten Morgen, liebe Freunde. Wir haben uns jetzt so langsam aus dem Bett geschält, beziehungsweise sind dabei. Es ist kurz nach 7:30. Wir haben die ziemlich kalte Nacht überstanden. Die Jungs sind hier vorne schon am Feuer machen und ja, haben sich alle schon aus dem Bett geschält. Moin Jungs! Was geht, Alter? Ich habe vielleicht 1,5 Stunden geschlafen insgesamt oder so. Aber war euch richtig kalt oder Nee, war es null. einfach nur ungewohnt? Null, kalt war mir gar nicht. Es war übelst warm in dem Schlafsack, aber ich konnte einfach nicht schlafen. Keine Ich lag die richtigen meiste Zeit Schlafphasen, wach. Alter. Ich Okay. hatte meistens so, wenn ich gepennt habe, eine Stunde oder sowas, die dann durchgegangen ist. Basti, wie war es bei dir? Es war kalt, aber es war okay. Kalt, aber in Ordnung. War Naja. nicht auszumachen. Ich hatte immer mal kalte Füße so. Auch teilweise, ich hätte nicht weniger anhaben dürfen. Es hätte nicht unbedingt kälter sein dürfen. Es hat eigentlich genau gepasst. Wärmen wir uns erstmal ein bisschen am Feuer auf. Guido, Nikotin ist die bist du da, Alter? Bist du da? Ja, ich glaube. Herzlichen Glückwunsch zur ersten Big Rough, Digga. Gut gemacht, Jungs. Gumo, Ricky, Gumo. Sumo, Ricky. Ne, Gumo. Nicht Ja, Sumo. moin. Die ersten Sonnenstrahlen zeigen sich in den Baumspitzen. Die Nacht war wie gesagt äußerst kalt. Tom und Sergej waren das erste Mal Bushcraften und dafür haben sie sich auf jeden Fall eine verdammt kalte Nacht ausgesucht. Es war alles vielleicht teilweise etwas chaotisch, aber dennoch irgendwie auch passend und gut. Also es hat alles wunderbar funktioniert. Wir haben mit unserer Baumfellaktion unsere
Nacht mit einem warmen Arsch verbringen können. Es war also bitter nötig. Meine Axt musste leider dran glauben, als Resümee des Ganzen. Aber ohne die hätten wir auf jeden Fall keine warme Nacht gehabt. Und jetzt wärmen wir uns noch kurz auf, haben nochmal das Feuer angehauen. Und danach geht's dann auch wieder zurück in die Heimat. Machen wir uns jetzt hier noch ein kleines Frühstück und werden dann hier langsam uns an den Zeltabbau begeben. So ist der Plan. Oh, Junge. Okay, Müll aufsammeln und weg, oder? Gut, dann war's das mit der wilden Sause. Ich verabschiede mich, sage auf Wiedersehen und danke an die Jungs fürs Dabeisein. Danke fürs Mitnehmen. Macht's gut, Leute. Tschaußen.